Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Trivolution Training Experts Corner. Ich bin der Georg und heute gehen wir der Frage nach, warum Kohlenhydrate nicht gleich Kohlenhydrate sind. Was sind eigentlich Kohlenhydrate? Kohlenhydrate sind die Bausteine der Pflanzen und zählen neben Fetten und Proteinen zu den 3 Makronährstoffen in unserer Ernährung. Welche Funktionen haben Kohlenhydrate für uns? Kohlenhydrate haben im menschlichen Organismus in erster Linie die Aufgabe der Energiebereitstellung. Kohlenhydrate sind in der Muskulatur als Energielieferant zwar nicht essentiell und können durch Fette und auch Proteine ersetzt werden. Allerdings gibt es Strukturen und Organe wie das Gehirn, das Nierenmark, die roten Blutkörperchen und das Nervensystem, die auf eine regelmäßige Versorgung mit Kohlenhydraten angewiesen sind. Die natürlich vorkommenden Kohlenhydrate lassen sich anhand des Aufbaus in folgende unterschiedliche Kategorien einteilen. An erster Stelle haben wir hier die Einfachzucker. Die finden wir zum Beispiel in Süßigkeiten, in gesüßten Getränken oder auch in Obst. Zweifachzucker wie den bekannten Haushaltszucker und zudem gibt es noch die Mehrfachzucker sowie die Vielfachzucker, die wir in Form von Stärke in pflanzlichen Lebensmitteln wie Kartoffeln, Nudeln oder auch Reis wiederfinden. Eine weitere Gruppe der Kohlenhydrate stellen die Ballaststoffe dar, die wir insbesondere in Vollkornprodukten, Gemüse, Obst und Hülsenfrüchten wiederfinden. Diese Kohlenhydrate sind unverdaulich, das heißt, der Körper ist nicht in der Lage, diese Kohlenhydrate zu spalten, zu absorbieren und als Energiequelle zu nutzen. Dennoch sind sie für unsere Gesundheit von großer Bedeutung. Auf der einen Seite sorgen Ballaststoffe dafür, dass wir satt werden, sie tragen zu unserer Zahngesundheit bei und fördern die Darmgesundheit oder insbesondere die Ausbildung einer gesunden Darmmikrobiota. Aber warum sind nun Kohlenhydrate nicht gleich Kohlenhydrate? Der unterschiedliche Aufbau der Kohlenhydrate sorgt auch für eine unterschiedliche Verstoffwechslung der Kohlenhydrate im menschlichen Organismus. Und so ist es so, dass Einfachzucker, Mehrfachzucker bzw. die schnell verfügbaren Kohlenhydrate für einen raschen und schnellen Blutzuckerspiegelanstieg sorgen. Was ist die Folge davon? Unsere Bauchspeicheldrüse schüttet Insulin aus. Dadurch wird der Blutzuckerspiegel wieder gesenkt. Und das kann so stark ausfallen, dass es unter Umständen sogar zu einer überschießenden Gegenreaktion kommt und der Blutzuckerspiegel so stark abfällt, dass er unter den Ausgangswert gelangt. Das heißt, starke Blutzuckerspiegelschwankungen sollten in der Ernährung möglichst vermieden werden, da sie Heißhungerattacken begünstigen, die Entstehung von Übergewicht und möglichen Begleiterkrankungen zusätzlich fördern können. Was ist wichtig für eine optimale körperliche und geistige Leistungsfähigkeit? Hier brauchen wir einen möglichst weitestgehend konstanten Blutzuckerspiegel. Dabei sollte bei der Lebensmittelauswahl und Mahlzeitenzusammenstellung im Alltag in erster Linie auf Vollkornprodukte und komplexe, das heißt langkettige Kohlenhydrat- und Ballaststoffquellen zurückgegriffen werden. Die Menge der täglich zugeführten Kohlenhydrate sollte primär über die körperliche Aktivität bestimmt werden. Das heißt, je mehr ich mich bewege, desto mehr Kohlenhydrate darf ich zuführen und benötige ich. Gerade für Sportler interessant und im Rahmen von Sport, pro Stunde Sport, darf es gerne eine Portion Kohlenhydrate mehr auf dem Teller sein. In dem Zusammenhang merke dir doch einfach folgendes Motto: Kohlenhydrate muss ich mir verdienen. Bis bald zu einer neuen Folge von Trivolution Training Expert Corner. Ciao, sagt euer Georg.